fahren heute nach 1000 Kilometer zurück in die Niederlande, um morgen einen niederländischen Meisterschaftslauf zu fahren. Das muss man sich mal reinziehen. Heute Abend sind sie hier noch einmal beim Stocker und sie fahren das letzte Rennen des Tages. Der Sledgehammer-Pilot aus den Niederlanden ist drinne im Auto vom P&E Racing Team. Und auf der Innenbahn angeflogen. Die Rennratte sind vorne. Sledgehammer zusammen mit P&E Racing auf der zweiten Position. Und er setzt zum Überholen an. Das gibt's ja gar nicht. Auf der Innenbahn kommt er. Die Rennratten sind außen. Er schiebt ihn zur Seite. Der absolute Wahnsinn. Es ist kaum zu glauben. Sledgehammer ist vorne. Er schiebt hier in Führung zur Seite. Das Fahrzeug von P&E Racing übernimmt die Führung. Racing Team Eggert kommt noch einmal ran. Die Rennratten sind noch einmal dran. Er schaut sich um. Der verrückte Niederländer führt das Feld an. Das ist kaum zu glauben. Die Top-Teams der Stocker-Szene sind dran. Er schaut sich noch einmal um. Jetzt kommt noch einmal der Angriff auf die Innenbahn. Und immer noch ist das Sledgehammer-Team auf Platz 1 unterwegs mit dem Fahrzeug vom P&E Racing Team. Kann er das Ding nach Hause fahren? Gleich wird die letzte Runde angeläutet. Die Rennratten ticken ihn noch einmal an. Aber er behält die Führung. Letzte Runde ist angezeigt. Und P&E Racing ist immer noch vorne. P&E Racing immer noch vorne. Racing Team Eggert kommt noch einmal von hinten. Racing Team Eggert greift noch einmal an. Es geht in die letzte Runde. Er muss überrundet werden. Jetzt muss er die Lücke finden. Er ist auf der Innenbahn. Sledgehammer und das P&E Racing Team auf Platz 1 über die Ziellinie. Riesenapplaus, liebes Publikum, dort auf der anderen Seite. Er ist wahnsinnig. Er ist einfach wahnsinnig, der Pilot vom P&E Racing Team. Klatscht Beifall dort hinten in der Kurve. Und die können gar nicht ablassen. Nochmal die karierende Flagge. Er fährt noch eine Runde. Es ist kaum zu glauben. Es ist kaum zu glauben. Eine Zusatzrunde noch gegen die Rennratten und dem Racing Team Eggert. Und er hat hier das Ding gerockt. Er lässt sich feiern auf der Strecke. Der Mann im blauen